Und was gefällt Ihnen da speziell? Ja, die Natur, die Weiher, die Leute, alles fröhliche Leute und nur gute Leute. Ja, ich bin hier am Golfclub Entfelden. Das ist in Aarau in der Schweiz, so mitten in der Schweiz. Bin eher zufällig hier vorbeigekommen, weil ich in der Nähe gleich einen Freund besuchen werde. Und hier ist ein 18-Loch-Platz. Werde ich mir mal anschauen, allerdings nur 9 Löcher spielen. Der hat wohl 2 Teile, einen neuen Teil. Die Löcher 1 bis 9, die sind wohl flach und weit. Mal schauen. Vielleicht kann ich es ja auch von der Drohne von oben zeigen. Und dann der ältere Teil mit mehr Bäumen und vielen Doglegs, die Löcher 9 bis 18. Also, mal schauen, wie das wird. Einige Aufnahmen, einen kleinen Eindruck hier von diesem Club. Und naja, wenn euch der Kanal gefällt, wie immer, würde ich mich freuen, wenn ihr den Kanal abonnieren könntet. Und also jetzt viel Spaß und gleich gibt es mehr. Tschüss. Das erste Loch ist schon gleich mal hinten ein Dogleg. Da mal schauen, wie das klappt. Allzu weit darf man hier nicht schlagen. Ja, das ging ganz gut. Was ich toll finde hier, ist, dass das erstaunlich grün ist. Dafür, dass wir im Moment ja so eine große Hitze haben hier im Sommer. Ja, gut, dass ich nur mein 5er Holz benutzt habe, denn hier hinten ist direkt Wasser. Aber dafür ist das Grün hier auch ganz in der Nähe. Man muss nur hinkommen. Ja, der Sand von den Bunkern ist ein bisschen rötlich, fast so wie Ziegelmehl. Ich weiß nicht, ob man das sieht, aber dafür ist dann der Kontrast mit dem Grün sehr schön. Ja, die Löcher der Grüns sind vorbildlich ausgestochen. Also man sieht hier wirklich super gerade und die Plastikschale Tiefe. So muss es sein. Das zweite Loch ein Par 3, relativ kurz. Das sagst 112 Meter. Am 320 Meter hier das dritte Loch. Hier vorne ein bisschen Wasser zum Angst machen. Links ist natürlich out of bounds. Hinten rechts auch irgendwie Wasser und Bäume. Also man sollte schon gerade spielen hier. Ja, wir haben ja Glück mit so einem schönen Wetter. Sind Sie Mitglied da im Club? Jawohl, bin ich, ja. Schon lange? Ein Jahr. Ein Jahr? Oder ein halbes Jahr. Aha. Halbes Jahr, ja. Und wie oft kommen Sie da hin? Ja, 2 bis 3 Mal in der Woche. Ah, doch. Und was gefällt Ihnen da speziell? Ja, die Natur, die Weiher, die Leute, alles fröhliche Leute und nur gute Leute. Ja. Das ist schön. Ja, viel Freude, noch viel Spaß. Genau, ja. Schönes Spiel noch. Danke. Bitte schön. Ciao. Das 5. Loch, Par 4, 350 Meter. Da gibt es aber auch diese Hochspannungsleitung. Aber hier, diese Bahn ist effektiv weit und flößt keine Angst ein. Na, da hatte ich so viel Platz und bin trotzdem im Fairway-Bunker gelandet. Richtung Grün.
Es ist noch 150 Meter, das sind aber diese Büsche davor. Naja. Wie gut, dass es nur zum Spaß ist, denn taktisch war das natürlich sehr falsch. Ich habe gedacht, das sei das Grün hier hinter diesen Büschen, aber nein, es ist hier rechts. Da hätte ich viel konservativer spielen können. Das 6. Loch, ein etwas längeres Par 3 mit 167, 170 Metern in diese Richtung. Das 7. Loch, ein Par 4, relativ schwer, 316 Meter steht da. Und das Grün ist hier mit Wasser geschützt. Mal schauen, wie das aussieht, wenn wir näher kommen. Ja, mein Abschlag war ein bisschen hoch, aber gerade bis zum Wasser sind es wohl noch 135 Meter. Also dann wage ich es nicht, von hier aufs Grün zu schlagen. In der Tat, hier gibt es Wasser zwischen mir und dem Grün und der Fahne. Das 8. Loch ein Par 5, aber 420 Meter, das geht eigentlich noch. Ja, und wie man sieht hier auf den Bahnen 1 bis 9 gibt es wirklich relativ viel Platz. Und wir sind hier im 8. Loch, ein Par 5. Ja, und hier ein kleiner Blick zu den Löchern 10 bis 18, der ältere Teil, also mit mehr Bäumen. Diesen Teil habe ich allerdings nicht gespielt. Ein Par 4, da vorne allerdings mit einem Wasserhindernis. Mal schauen. Entweder drüber oder an der Seite sicher spielen. Mal schauen. Hier ist das Wasser in einer unangenehmen Länge, je nachdem wie weit man schlägt. Jedenfalls ist das hier ein ganz schöner Platz. Wer von außerhalb kommt, also nicht in der Schweiz, Mitglied ist bei einem Golfclub, muss hier ein klein wenig mehr bezahlen. Ist ja auch normal. Aber der Platz hier wird bewässert und ist auch deswegen so grün, wurde mir gesagt. Der ist nicht sonderlich schwer. Also ich zum Beispiel habe Handicap 21, theoretisch zumindest. Und wenn man hier spielt, hätte ich 20. Und wie gesagt, hier auf den Bahnen 1 bis 9, die sind relativ weit, da hat man viel Platz. Und also ich habe einige Male Par gespielt, aber natürlich auch ein paar Bogies oder Doppelbogies habe ich, glaube ich, auch mal gehabt. Und den alten Teil mit den vielen Bäumen, den haben wir hier nur von oben gesehen. Den habe ich jetzt nicht gespielt, hatte ich keine Zeit zu. Aber naja, ihr bekommt so eine Idee, wie dieser Club hier ist, wie dieser Platz hier ist.
Und der Platz ist wirklich gut gepflegt. Die Grüns fand ich ziemlich schnell und schön fest. Und da die Anlage bewässert wird, hier fließt ja auch ein Bach nebendran vorbei, ist es wirklich sehr, sehr grün, trotz der großen Hitze. Na, und jetzt noch ein paar Bilder von der Driving Range und von der Rezeption und von den Umkleidekabinen. Also vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Also die Garderoben von dem Club hier sind unterhalb von einem Hotel, was direkt nebendran steht. Das ist natürlich praktisch, wenn es hier irgendwelche Konferenzen gibt vielleicht. Und hier die Umkleidekabine, die Duschen. Sieht wirklich tipptopp aus. Also das trägt eigentlich auch noch so einen guten Eindruck hier bei.